Die Menschheit bringt laufend neue, großartige Erfindungen hervor. Habe Teil, das 20. Jahrhundert ist angebrochen. Die europäischen Großmächte sind Mexikos Westküste im ausgehenden 19. Jahrhundert. Ein unscheinbarer Fleck mit einem verheißungsvollen Namen. Topolobampo. Ein Klima so mild wie nirgendsonst. Die Ebenen fruchtbar wie der Garten Eden und in den Bergen unermessliche Reichtum. Der perfekte Ort, um eine Utopie wahr werden zu lassen. Ein Leben in Freiheit und Gleichheit für alle. Dramatis Lydia Die Ebenen fruchtbar fakten Image Atkommen, auf der elegischen Fertig. Ich bin der Schöpfer, der Schöpfer ist. dem Staat Mexiko in einem flecken Land abgekauft. Hier soll deine Vision zur Wirklichkeit werden. Eine freie und gerechte Gesellschaft. Gemeinsam mit einem Gleichgesinnten wirst du in Tupulobampo die Stadt der Zukunft verrichten. Das dürfte nicht allzu schwer sein. Hast du doch erfolgreich bereits einige Eisenbahnstrecken gemacht? Willkommen in der Stadt der Träume. Du bist hierher aufgeworfen, um eine Gesellschaft zu gründen, in der niemand Not bleiben muss. Alles wird allen gehören und im Überfluss vorhanden sein. Zahlreiche Frauen und Männer wollen sich dir anschließen. Sie sollen ihre Behausungen ganz nah an Vorstellungen errichten dürfen. Besorge schon einmal das nötige Material. Im Umland finden sich exzellente Rohstoffe. Du brauchst sie nur in die Stadt zu schaffen. D imaginaryen Kinder. Wenn das пожалуйста geht. Ich weiß, was du bist. Ich weiß, was du bist. Du bist hier. Und ich weiß, was du bist. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung. BR 2018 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 Untertitelung. Untertitelung. BR 2018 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 Eine richtige Straßenbahn, wie es sie in allen mondänen Städten gibt, würde Topolobampo gut zu Gesicht stehen. So könnten die Mitglieder der Gemeinschaft die Mühlenfüße etwas ausruhen. Die Straßenbahn ist eine gute Sache. Doch die Hinterlassenschaften der Zugpferde dürfen keinesfalls vor den repräsentativen Gebäuden der Stadt zu liegen. Musik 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 Sehr schön Too much to lose I got too much to lose I got too much to lose Untertitelung. BR 2018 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 Bis zum nächsten Mal. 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 Bye. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020